Und er kommt zurück. Hier zu den ganzen Pilze. Und hier sind ganz viele Babypilze, Mama-Pilze. Guck, ganz viele. Ja, guck mal da. Wow, der ist noch gut sogar. Wow. Oh. Ich weiß nicht, kann man das essen oder nicht? Ja, aber riecht es schon mal gut. Da, guck mal, ganz viele. Wow.